ihr müsst euch eine Ehe vorstellen wie ein Lagerfeuer. Wenn du möchtest, dass das Feuer weiter brennt, so musst du dieses Feuer weiter mit Brennstoff füllen, damit das Feuer weiter erhalten bleibt. Jedoch, wenn du das Feuer so lässt und nicht mit Brennstoff füllst, so wird das Feuer ausbrennen und erlöschen. Und die Ehe braucht ebenfalls Dinge, womit sie aufrecht erhalten bleibt, wie Liebe und Respekt und Zuneigung zu den Frauen. Und wenn man dies nicht tut, wird die Ehe zugrunde gehen. Und ebenfalls auch, wenn man sich einen Garten vorstellt, welcher nicht gepflegt wird, so bilden sich Unkraut, was den Garten hässlich erscheinen lässt. Genauso die Ehe, wenn man keinen Wert in die Ehe legt und die Ehe pflegt, so verliert sie an Schönheit.